Sie ist auch für den Film teilweise, mit zwar falschen Mitteln, auch bekannt. Die Flödermusik ist wieder eine ganz andere Wichtung von Musik. Das ist eine Flöder, der mit der Luftführung gespielt, geblasen wird. Das heißt, es kommt von einem selber von dem Wicht im Herz und rausgekommen. Es imitiert der Wind, es imitiert die Blumen, es imitiert die Flöder, und alle die Geräusche, die man hört, durch die Flöder nachzumachen. Ich spiele auch ein Lied.